zeigt Ihnen, wie Sie Reflektivfolien ganz einfach anbringen können. Sie benötigen eine Sprühflasche mit Seifenwasser ohne Alkohol, einen Schaber, ein Cuttermesser, einen Abzieher, Klebeband. Die beschriebene Methode ist für alle Folien von Reflektiv anwendbar. Die Fläche, auf der die Folie angebracht wird, muss einwandfrei sauber sein. Reinigen Sie die Scheibe mit dem Seifenwasser und dem Schaber. Entfernen Sie das Wasser mit dem Abzieher in einem Zug ohne abzusetzen. Schneiden Sie die Folie so zu, dass sie etwas größer als die Scheibe ist. Kleben Sie jeweils einen Klebestreifen auf die Vorder- und Rückseite einer Ecke der Folie. Damit können Sie die Schutzfolie einfach abziehen und sehen, auf welcher Seite die Folie selbst klebend ist. Sprühen Sie Seifenwasser auf die Scheibe, um diese als Unterlage zu benutzen, und bringen Sie die Folie mit der Klebeseite nach oben, zu Ihnen hin, darauf an. Durch das Wasser bleibt sie an der Scheibe haften. Ziehen Sie nun mit Hilfe der beiden Klebestreifen die Schutzfolie von oben nach unten ab. Besprühen Sie die Klebeseite mit reichlich Seifenwasser. Drehen Sie die Folie um und bringen Sie sie mit der Klebeseite zur Scheibe hin auf dieser an. Durch das Seifenwasser kann die Folie einfach verrutscht werden, um sie richtig zu platzieren. Sprühen Sie Wasser auf. Dadurch gleitet der Abzieher beim Andrücken besser. Entfernen Sie mit dem Abzieher das überflüssige Wasser zwischen der Folie und der Scheibe. Beginnen Sie immer oben und ziehen Sie den Abzieher von der Mitte nach außen. Schneiden Sie die überstehenden Ränder der Folie mit Hilfe eines Lineals oder einer Schiene so ab, dass die Fensterscheibe rundum etwa 1 mm übersteht und die Folie nicht den Rahmen berührt. Gegebenenfalls nochmals den Abzieher anwenden, dann die Ränder sorgfältig abtrocknen. Die Reflektivfolie ist fertig montiert. Auf großen Glasscheiben setzen Sie die Folie Kante an Kante an. Sie sollte sich nicht überlappen, damit der Übergang nicht sichtbar ist.